Ich liebe den Wald. Er ist ruhig und voller schöner Bäume. Ich gehe gerne auf den Wegen spazieren und höre den Vögeln beim Singen zu. Manchmal sehe ich Tiere wie Eichhörnchen und Kaninchen. Der Wald macht mich ruhig und glücklich. Es ist mein Lieblingsort, um mich zu entspannen und die Natur zu genießen.